ich bin schon das woran ich mich nicht erinnern kann so sollte ich mich vielleicht daran erinnern dass ich schon das bin was ich nicht weiß was kein objekt des wissens ist das was das leben an sich ist das was allem zugrunde liegt der urgrund der keinen grund braucht um das zu sein was die essenz von allem ist was als leben erscheint